Kleiner Kater Mizi. Wer legt denn da auf diesen Kissen? Da möchtest du wohl gerne wissen. Kater Mizi heißt der Kleine. Er hat zwei Ohren und vier Beine. Miau, jetzt ist er aufgewacht. Es gibt gleich Frühstück, Punkt albacht. Da läuft er schnell, der kleine Knilk, und trinkt erst mal ein Schlucken Milch. Danach leckt er sich dann das Fell. Schleck, schleck, schon sauber, denn das ging schnell. Dann springt er eilig in den Garten, aber seine Freunde dort schon warten. Da raschelt was hinter der Hecke, ach so, das ist bloß eine Schnecke. Ein kleines Binken, zum, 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 fliegt eifrig um die Blume rum. Ein Schmetterling ganz ohne Eile ruht sich kurz aus für eine Weile. Die dicke Raupe kriegt vorbei, sie kaut und schmatzt dabei. Und auch das Vöglein ist schon da. Es feit ein Lied ganz wunderbar. Kleines Pinkchen, ach du der Schreck, jetzt lauf doch nicht gleich vor mir weg. Wer bist denn du, du kleiner Wicht? Hast viele Stecheln, ich kenn dich nicht. Es flitzt vorbei die kleine Maus, verschwindet schnell in ihrem Haus. Und endlich ist auch Bouncy da, mein bester Freund, wie wunderbar. Mit Bouncy habe ich immer viel Spaß. Wir springen vergnügt übers grüne Gras. Doch jetzt bin ich müde, will schlafen gehen. Wir können uns morgen ja wiedersehen. Geh auch du jetzt ins Bett und leg dich zur Ruhe und mach deine beiden Augen zu. Gute Nacht, mein Kind, und schlaf schnell ein, dann wird Mizi im Traum sicher bei dir sein.